du brauchst ja keine Runen oder Waffen oder irgendwas ähnliches kaufen. Das verändert nur das Aussehen. Hä? Er Sagt- redet also von, sagt der dass du Shop aber in-game was die anderes. Items kaufen musst. Was sagt denn der Shop? Das musst du in beiden Spielen. Wir spielen das gleiche nochmal, glaube ich. Und das ist dann Was wieder ein sagt Minecraft denn der 2. Shop? Du musst da gar nichts kaufen. Mal gucken, bei Dota 2 ist es, was ich geguckt Bin habe. Fancy war mit hoher Rune. Ich muss das kaufen. Du hast so viel HP, du wirst reportet. Abgesehen davon kannst du auch Ingame-Gegenstände finden. Ja, das Prinzip habe ich schon verstanden. Aber da gibt es keine Ahnung, was gar. Also irgendwie Waffen mit. Ich klingt das halt viel mit plus 60 irgendwas Leben und leck mich am Arsch. Und ich finde es halt nicht so pralle, wenn du Waffen kaufen musst, damit du den anderen Spielern dann so ein bisschen überlegen bist. Eigentlich. Hä? Was zum Spiel reden wir? Dota 2. Du musst da nichts kaufen, Kaufst die Junge. Das Waffen sind in-game. Mit Ingame-Gegenstände. dem Gold, Wenn- das du in-game verdienst. Ja, Echt? danke. Beim Ja. Webshop gibt es aber auch noch so Dinge, die du für Dollar kaufen kannst. Ja, das die ist verändern aber nur Bullshit, das interessiert Aussehen. keinen. Die Gegner scheinen irgendwie zu balanced aus. Es gibt kein Pay-to-Win-Konzept. Kacknung. Das kommt schon wieder Ranger-mäßig. War der am Bord mit Oh, fuck. Shield Bash? What What? the Ich jetzt fuck? outplayed. Hast du irgendwas in den Trade? Outplayed, bro. Outplayed all the way. What? GG. It was, Kill it, it kill wasn't it. even coming I again. do it, I try my best. Wait, schon. Voice now. Bitte? Bild eigentlich irgendwie für Damage? Unser Base. Oh. Ja, ich bin Ja, noch Yoshi. Ist nur Erdteller. Luftteller. Na. Ja, irgendwas fehlt Ja, doch, ja, oder? das- Na, klar. Was jetzt, Yoshi, langsam musst du traden. Ich sag What the Wasser. fuck, der Fuse auch mit Wie wäre Shield das? Bash? What the Wait, fuck? two. They will still die. Just go on the ranger then. Whatever. No Damage, Alter. Der Derwisch wartet die ganze Zeit auf die Flagge, oder was? Prot PB, So, down. Version Okay, auch. Target. my poison. Ach, Viele, das ist so okay, viele Leute. Moment. Profis unsere Gegner. Professionals. I won't remove that. Do you have Aegis? No. Fuck. Glück versteht nicht, dass man für Shield Bash ein Schüttel drin haben muss. Scheiße. Who's capping your poison? The Mesmer? And the ranger. And here, the Ranger has Mage Bane. Yeah. Macht But it's nothing we can okay. do there. Durch die Flagge laufen oder tut das wer anders? Du musst das machen. Mage Bane, my Guardian. Ja, und Also, du dann bist gegen den die Elite. Same Art. Mal gucken, ob ich gegen den Lede was. Nein, Best okay. Diverted. Rüstmann, Shield Bash. Same Cast Prot. Shatter Fuse. 3, 2, 1. Also gegen den Feuerele, den kriege ich down, ne? Also, Kill den mal. ja, ich muss ja die Flagge laufen. Ich kann auch mal tauschen, wenn du willst. Oh, bleib du hinten, das ist langweilig. Also beim nächsten Mal dann. Achso, okay. Dann ist einfach Deflektor. Version on me. Prot PB. Got my Guardian. Gleich mal den Erdwähler raus. Warte mal, ich sag's dir Bescheid. Warte. You should have version. Bane. 3, 2, 1. Brauchst du gar nicht, der Erdwähler checkt's nicht. Off two. Look one. Der Derwisch können wir rennt die jetzt eh die Flagge, Flagge. Der Derwisch rennt jetzt eh die Flagge. Jo. This Prot RC. PB. Okay. Got out. Version coming. Coming up there, I guess.
Stripping. Complicated is used. Oh, it's on you. Never mind. Healing Burst, P-Leak. Weiß bei uns eigentlich was? Digital RC. Großmäßig aus. They're pacting on the number one. Tauschen, Yoshi. Und irgendwie. Ah, ja. The Mesmer is pacted. 2-Pack. The number one pacted the Mesmer. Diversion coming. Er gibt aber für einen Runde Diversion. vielleicht noch. Ja, no wasted. Scheiße. Ja, der hat Healing Burst, Diverted 8. Diversion 6. Where am I seeing? Mage Bane draw conditions. Healing Burst, P-Leaked. Digital RC. Aversion. Der Feuerele ist nicht mehr hier. Bring eine Backup-Pack damit. I Healing still don't have Burst, RC. Can you see the fire relay? Also Fuse, P-Blocked. Right, shame. Mage Bane my elite. First. Low. P-Leak Nummer 8. Entering Fuse. Never mind. Seht ihr jetzt den Feuerele? Das kann doch nicht sein, Leute. Chatter. Nö. Ja, ja, ist da. Mit der Flag. Digital RC. Dann komme ich. We're trying to pass flag to the number one. Yeah, the number one's running flag. Oh fuck, that's Aegis. Tripping. Cast Der Fuse. Try to Dervish. block him. Diversion. Nice. Grappling. Kill him. Okay. Yoshi, hinter uns liegt die Flagge. Ist mir egal eigentlich. Off one. Ja, der ist gepackt, der ist gepackt. Oh. Ich spiele zu viel Ranger. Low. Healing Burst out. Random what? Wenn man nicht. You don't have to frenzy with boss, by the way. Diversion P-Leaked. Entering Number 7. Never mind, Chatter. Digital Guardian. Ich geh einfach weg, die werden sich wieder splitten. Ich auch. Ranger and Fire Alley. No, Ja, ich gehe mit. Chatter. then Fire Alley splitting. Digital Burst. Yeah, only Fire Alley. Maybe Ranger. He's undecided, I We guess. can end this. Ich sehe dann Vanilla. Dann gehen wir einfach darüber rein. Go, end it. Go, end. They shot Patient Spirit. Oh fuck, mein Touch war's gerade. Du kannst dabei die Footies machen. Nein! Oder auch nicht.